durch das Regenas gleich Familiendinefalt des Blick auf eine Schande Bewegung. En kleine Gestalt Koer an der Baxtin Moer Genube, in die Angeluk zwischen dem Esenwarenladen und dem Postange Prest. Selbst durch den Wolkenbruch kann des die Schmalenschultern en Kindos Machen, Vielecht non oders en Jaralt, mit un Klemaar, das Jachem am Schadel klept. Si altine, das Geschirtuch in iren an d'envergessen. Desi, lib, krieg ich noch en café, ruft je m'en vont un temps. Klar doch, poli. Si dret sich jedoch nicht den durch das Fenster start der Ginge si directant. Ihr Blick treffen sich über die leere Strassenweg, und dann, alwer erschrocken, Joséan worden zu sein, verschmilzt das Kind zurück mit den Schatten. Desi, die Scharfstim ihrer Stiefmutter last sisusamment zuken. Diestich wischen sich nicht von Alain Gia, Maem Desi Aufmerksamkeit wander ime wider zum Fenster. Als sie wider insiet, ist der Ginge zum Engang der Gas neben dem Diner gewechselt, WORNFAC nur im Regen steht. Die Glock über der Turbimelt, al Monsieur Henderson, der pensioniert Postbot der Stad, aus dem Wolkenbruch ereneit. Sonst so jetflegt Erscheinungsbild ist erzost, sen ogen wet aufgerissen vor etwas wischen besorni und Benruhigung. En avant, Monsieur Henderson, ruft des Iles und greft berenach der Kaffeekan. Übel nascht, drossen zu sein da drossen jeste in Ginge, sagt und Chutel den Regen von Senejak. Ich hab versucht suffragant, ober Hilfbrocht, nach aus zu kommen, aber Monsieur Henderson altine. Nagia, at mich angeknur desi an der Star of der Kaffeekan. Angeknur, en artière durch das Fenster sit desi, sich die kleine Gestalt tiefe in die Schatten der Gas zurückzie. Der Regen prasselt wetter ernide und verwandelt die Welt in einen kalten, grand schleie. Der Ginge sit so klein aus da drossen, so Alain. Was magst du überhaupt an einem Samstagabend hier, Desi, fragt Monsieur Henderson. Ein Ginge Madchen oui du sollt mi Freunden interwechsen. Ich hab gehört, Alkis rennen in diesen neuen Spielberg-Film, zurück in die Gegenwart ist zurück in die Zukunft, Monsieur Henderson Desi lachelt, on Iachem viel Aufmerksamkeit zu schenken. Si kann es sich nicht leisten, ins Kino zu gehen. Simus so viel Schichten wie möglich arbeiten, mir zukünftigen Studiengebühren zu bezahlen. Und was am wichtigsten ist, da ist ein Kind allein im Regen. Si sit Iachem imenok, in der Naherlanger. Bin mir ziemlich sicher, dass zurück in die Gegenwart ist, argumentiert Monsieur Henderson. Man kann nicht zurück in die Zukunft gehen, das gibt keinen Sinn. Ich bin gleich zurück, Monsieur Henderson, interbricht Iachem Desi. Bevor ihr Stiefmutter bemerken kann, schlüpft sie durch die Intertür in den Regen. Durchnast sofort ihr Uniform, aber sie dran wetter in die Gas vor, in die sich der Ginge zurückgezogen hat. Koer jetzt in den Schatten, und als sie auftaucht, farce un Kopfhoch. Für einen Moment dankt sie, urfliehen. Sen ogen haben die seltsamste Farbe Bernsteinfarben, fast golden in dem trüben Licht, und sie haben etwa wild an sich, das sie verstehen lässt, warum Monsieur Henderson verschreckt war. Aber der Ginge ist jung, und wenn ihr jemand en GST hat, dann ist jouis. Ruft sie les und bleibt mir Fuß entfernt, du wirst ihr drossen klatschnass, der Ginge beobachte sie mit der mistroischen Intensität in die Angetriebenen Tier. Als sie einen Schritt näher kommt, tönt ein tief Geräusch aus seine Kehle, nicht ganz ein Knurren, aber na genug dran, sie in alten zu lassen. Schon gut, flüstert sie. Sie dote langsam zur Intertür des Diner, aus der warm Licht in die Dunkelheit strömt. Du kannst reinkommen, wenn du willst. Raus aus dem Regen der Blick des Ginge ist zwischen ihrem Gesicht und der offenen Tür unter. Ich lass die Tür offen, sagt Desi les. Du brochst kennen GST zu haben Desi Marie Miller, die Stim ihrer Stiefmutter pecht wie in jeb aus dem Inneren des Diner. Der Ginge zuckt zusammen. Und dann rennt los. Kapitel 1 in der Folgenden Nacht Koer Desi in ein Transitzeg de leren Diner über ihrem Matbuch, die allen verschwimmen vor ihren müden Augen. L'Ernst du schon wider, Brandas Team trifft vor gespieltem Mitleid, als sie vor Bechlander, die Antasch bere über die Schulte Jean. Gott, ist irgendui Sosus, wisser du die Chanstrand. Desi blickt nicht auf. Geste du schon wider aus, fragt sie.
Hast du Tabanken Schicht, jetst nicht mehr. Bevor Desi Antworten kann, schwing die Kuchantur mienem vertrotan Kietchenhof. Ir Stif Mutter, Julia, Erchin mi diesem je caltan la chaîne, das nimal irojan erecht. Desi, Brenda mus frue géant. Todd farsi in diesen ne en laden in der Stad. Du Übernimmstir Schicht, aber ich hab morgen en Antest, und das dine gevor, falt Julia irien eswor. D'invater a teso gewolt, bui der erwanun ir dat bluder vertrot schmerz in Desi Brusthof. Dreijar yeste chanto, und manchmal fult et sichant, alatsia chen erst gestern vers Laurent. Und außerdem, Desi, fuir schwester inzu, bist du, type, uige schaffen für diesen ort schon gut, sagt Desi und klappt ihr l'erbuxu. Si brocht das Trinkgeld sowieso. Jeder dollar brun si irem ant kommen en schritt naer. Brenda wirft ihre in triumphierend la chaîne zu. Dank, schwester Herz. Wart nicht auf mich. Die Glock über der Turbimelt, al Brenda ge, und Julia folgt ihrer Tochte miden aux gens, stolz deutlich in ihrem Blick erkennbar. Al sich wieder des Isuande, ieste dies warm verschwunden. Die Ketchup-Flaschen müssen aufgefüllt werden, sagt sie, und denk ja nicht, ich hat nicht bemerkt, dass du Monsieur Henderson gestern en Café insonst gegeben hast kommt cette zwanzig Jaren hierer. Den Sentimentalita koste un Geld, faucht Julia, Jono widai den Vater Desi best sich auf dies Injunt nicht, das sie auserfahren weiß, das treten alle nur schlimme Macht. Nun nur sind nur noch wenig Kunden da, ob sachlich Trücker auf der Durchreise. Desi fus schmerzen, und die mat formen tanzan irime noch im Kopf herum, waren si die tekabwischt. Die Glock über der Turbimelt. Al Desi aufblickt, steht der Ginge aus der Gas in der Tür und tropft regenwasse auf die Fusmat. Saint blond a klebt iachem ime noch im Kopf, sen kledun wirkt im Licht des dîners noch zerlinte, und sen aux gens chiesen durch den Raum. Désir inzeld die Stirn. Sen aux gens ind von enem stechanden blo. Si at schworen konan, das si das gestern drossan nicht waren, aber vielech toar en licht tochun. Enan moment lang rur sich niemand. Dan, alater en iner antchedun getroffen, glete der gingin die interst sitzek, den ruken zuruan, die aux gens unablasi auf die Turgerichte. Schnell schnappt sich Desi en speskart und ein Glavasser. Al sich sene sitzek naer, an der sich die Körperhaltung des Gingens, die Schultern straffen sich, das kinept sich, al de sich offenant Kamp vorberetan. Allo, sagt siles und stellt das Wasser vor jachen. Kann ich dir etwas USN bringeant, der Ginge start sian, Gesicht sos drücken zerlich. Greft nicht nach der Speskart, spricht nicht, beobacte sinur. Und die ist etwa in senant aux gens, en lere, enferm troe, die simischmerzlicher klaret wider erkennt. Ist der selb Blick, den si in irem e genant spiegelbild im kranken os badezime jese en hat, nach dem si sich zum letzten Mal von ihrer Mute verabschiedet. Ist der Blick en kind, das jese en hat, was kein kind gemal sehen sollt, das vers Laurent hat, was kein kind gemal vers l'Iran sollt. Desi kampft gegen die Tranan. Ok, sagt Sizitrig, dan nur das Wasser. Sag Beched, wen du den menum anderst. Sidret sich zu géant, aber in les geroch last si in alten. Al si zurückblickt, ad der Ginge das glanaer erangesogen und alt mi bedan dans un slossen, al könnte iachem wegnomen werden. Waran irer restlichen Schicht beobacte Desi iachem aus dem ogen winkel. Sitzt volkomen stida, nipt Jean-Lich am Wasser und beobacte die andran kunden bem essen miene intensita, da ir das zerest. Allen Familie am nebantich über enans tapel pfankuchen lacht, zugt etwa über Saint-Gesicht, sensucht vielecht, schnell verborgen inter dans selben stolzen trotz. Kurs vor feierabangleté der Ginge aus der Sitzek und verschwand de Ortlo in der Nacht. Si wir das Bild diese ingrigeant aux gens, die an der bem essen beobactant, offirem emweg nicht los. Für alfal ruft simi je dampte stim vom festnetz telefon un temps die poliséant, ou obesi bete, das si Julia oder Brenda nicht aufweckt, suffragant, ob et vermisten meldingen über en anzenjarigen gingengib. Aber et gibken. Diese gingist und was nacht alin drossenmacht, blepte in ratzel. Kapitel zwei am naxten abankert der Ginge zurück. Das Leuchtstoffrerlicht fällt auf die Len antecedent Wangenknochen,
der Scharf ou un Kelsen Schlüsselbein ist un Tessenem Fadanchenigeant T-shirt Sichtbar. In der Sitzek direkt Genube Feier die Family Martinez den Fußballsiegerer Tochte Mienem Festmahl, Turmen sich Burger, vont donnant der Kastropft, d'enfants Golden Pomme Frites in ihrem Korb. Dinazan Flugel des gingembre ben lecht, 5 Kopf bewegt sich beim Schlucken und sen Knöchel werden weiß, wuer das Wassergla inclamer. Doch al desi sich mi en espeskart und enem sanften la chaîne naer, chutel teer nur den Kopf. Stolz alt sen en Rucken Gerard, 5 in Joben, Ochouen sen au Jean Yachen Veratan, indem si auf jedem Televerwellen, der Vorbestrajan weird. Aller schließlich geunt midiese seltsamen, vor sich tigeant en mu aus der Sitzek blette, bemerkt desi, das Saint Wassergla blitzeblank je trinkenat, keinen sige tropfen verschwande. Am dritten aban alt si et nicht mehr aus. Desi beobacte den gingembre vont inter der Tekaus, Symblik auf en Familie Gerichte, die sich enant Telepfankuchen telt, der Sirup blitzer un den lichtern des dîners. Sen au Jean verfolgant jeden bissan mischmers after intensita, obwohl Saint-Gesicht sorgfältig ausdruckslo blebt. 5 Kopf bewegt sich, waren wiederholt schluckt. Desi trifft en Entschädung, sie tenant Bestelblock aus ihrer Schürz und kritzelt en Bestelung darauf. Sie gesund Küchenfenster und klemmt Iachen an das Bestelkarussell. Kleine Portion Pfannkuchen mispek furtig sieben, sagt Siles Utschuk. Der Koch blickt über sen Schulte, dann mi jobne au jambros zurück zu Desi. Bestelt der kleine Jetzt, nein, sagt Desi und fischt drei zerknittert schen aus ihrer Trinkgeldtasche. Der geof mich. Schuk wetter gegerbt Gesicht weird weche. Winkt das Geld bezet. Steg das zurück in denen College fond, Kind. Der geof aus Schuk, das kann ich nicht, dat dasselbe jetant, sagt schroff und dreht sich beres und grillum. Al minuten spate die Glock lotte, atmet Desi tief durch, bevor sie den Teleoch nimmt. Die Pfannkuchen sind goldbraun, in perfekt Stückbüte schmilzt darauf, drei Streffen Speck sind an der Seitangerrichte Meressen, als sie den Gingembre in den Dreitagen, die sie Iachen kant, at Essen sehen. Sie tragt Iachen zu seinem Tisch, das klopft ihr bisumals. Hier, bitteschön, sagt sie und stellt den Televor Iachen. Der Ginge start auf das Essen, dann zuir, mistro un scharft sen zuge. Kuchenfle, sagt Desi, alverstand nisi durchströmt. Wir wollten das Gerard wegwerfen, aber so en Verschwendung. Wurdest du dich darum kümmern? Etwa verander sich in seinem Gesicht Ausdruck, al Symblik auf die Pfannkuchen und dann wieder zu ihrem Gesicht wander, al wurde nach en Fall suchant. Desidrant Iachen nicht, s'il enfak Gabel und Messeneben den Tele, wickelt sie in en Serviette und tritt en Schritt zurück. Gutant Appetit, sagt sie und geweg, Iachen sen Privatsfahrt zu lassen. Vom andran en des Diner aus beobacte si, vorsichtig, fast furchtig, in die Pfannkuchen schnede. Der erste Bissanchen Iachen zu überraschen, sen blanc au Jean wetten sich schlecht, und für en kurzen Moment sieht aus wie das, was ist, in ein Griechkind, das etwas schmeckt. Ist methodisch, koste jeden Bissan aus, wird jeanlich Blick hummer, al würde warten, das Iachem je mandas essen wegnimmt. Al fertig ist, wischt sich den Mann mit der Serviette abe und sitzt ganz da, die and auf dem Tisch gefalte. Bevor ge, passier etwa une wartet. Blickt Desi direkt en und gibire in wansig niken, comme warnembar, aber averkenbar en anerkennung. Am naxten aban ist widerda. Al Desi sich diesmal mi wasser naer, schindai en spanum in senan schultern jorin Jésusin. Kuchenfle, sagt sie und stellt en Schüssel a faire bremi bronem zucker und ene belage toast vor Iachen. So en schand, essen zu verschwanden. Und so beginnte. Jeden aban bestel Desi in der Gericht, bezalt et aus ihrem Trinkgelgla und präsentier et al glücklichen Zufall. Mispek en enem aban, et in hamburger am naxten, supaem darofolgenden. Ir collège fond wasch étoile en samé, aber et ist irrégal. En wasch nach begin ir seltsamen ritual, in enem ruijan moment, al das dîner fast leer ist, last sich Desi in die sitzek Iachem Genube gleten. Der Ginge versteft sich sofort, aber flit nicht. Na, sagt sie im Ploderton, al wurden si das standigtin, hast du en amen, der Ginge beobacte si, et toi complaisirt geinter diesen Bernstein farbenant au janvor.
Sen lipen öffnen sich lecht, al wollt sprechen, aber kommt kein lotero. Du müsst ich en mir nicht sagen, sagt Daisy schnell. Ich dacht nur, Nagia, ich könnte raten die Spanu in senan schultern last lecht nach. Mal sehen, Daisy tippt sich nach danklich kin. Du siehst aus wie in Bartholomew die gens des gingens wetten sich, und rümpft sich lich en jouider deinas. Daisy interdrückte in la chaîne. Nicht? Okay, oui wares mi Angelbert, der Ausdruck des Purans und cette scène auf seinem Gesicht brun sisum loto flashant. Also gut, definitiv nicht Angelbert. Percival? Mi jedem unement la Scherlichen namen wir der Gesicht Ausdruck des gingens und cette terre, bis schließlich Saint-Mindouinkel nach oben zugt. Ich kriege sir Jean-Douane Ross, wer spricht Daisy und steht auf, alle in neuer kinder kommt. Im wegen erracht si en Blick auf etwa, das belustigung in senan au gens 50. Zwei Wochen nach beginn ihr seltsamen Ritual warte der Ginge in sene üblichen Sitzek, al Daisy uirer Schicht kommt. Taban, bevor simi irem namen ratans piel beginn en canne, schipt en je faltet serviet uber den Tisch. Verwirt falte Daisy si aux enande. In sorg faltigeant, Kalichen buxtaben sted dor einenzi jouor. Oliver. Oliver, sagt si und testeles den namen. Der Ginge nicht en mal, Ernst. Daisy lachelt, si fult sich, à lat manier et toi kostbar geschenkt. Ich bin Daisy. Was si nicht weiß, möglich wissen kann, ist, das auf der anderen Straßen 7, verborgen in den Schatten, en groß Gestalt das dîner Beobacte. Den Gingens Beobacte. Beobacte, oui sich ihr Freundlichkeit entfalte. Nacht für Nacht. Und warte. Capitel Dreiotaban ist das dîner fast leer. In der Fern groll donné, und die Leuchtstoffröhren flackern kurz auf. Daisy wirft einen Blick auf die Uhr, 15 Minuten bis Feierabend. Ich bring den Müll raus, ruft sie Chucks und sammelt die schweren Sack hinter der Thek zusammen. Sei vorsichtig da draußen, antworte Das été weird schlimme. Daisy stößt die Intertür zur Gas auf und hält zum Müllcontainer, allen Bewegung am Gang der Gas ihr Aufmerksamkeit ere. Oliver steht auf dem Bürgersteig, sen schmalen Schultern gegen den Regen gekrümmt. Aber ist nicht allein. Ein großer Mann ragt über Jachem auf, brett schultrig und selbst durch den Regenschleier beeindruckend. Saint-Gesicht li im Schatten, aber sen Haltung at etwa optiraft an sich. Packt Oliver arm und sagt etwa, das Daisy über den Sturm in Weg nicht hören kann. Al Oliver sich zurück sie und heftig den Kopf schüttelt, wer starkt der Mann sen Angriff. Daisy hält vorwar. Ei, ruft sie. Lassen sie jachen los, der Kopf des Mann farosch, und führenen au Jean Blick at Daisy schwören konan, das sen au Jean im Damerlicht golden auf Blitzen. Sehr Oliver grob mi sich und zit jachen in die Schatten zwischen den Jebodan. Daisy the guerre nuren sekund, bevor sie in folgt. Si biek tu die ek in enange service gas, die dunkle ist al die obstras und durch überste en feuer treppen et toi vordem regen geschützt ist. Der Mann at Oliver gegen en Baxtin moer jedran und tragt über Jachem auf. Boerch dich, knurrt sen stim tief und beffelant. Du spürst, oui et sich auf Bo, nicht wahr? Das macht der Sturm. Du müsst mestern, oder weird dich mestern. Oliver Körpe ist Steph, sen atman schnell. Oliver, ruft Daisy, ihr stim ziter. Ist alle in Ordnung mit dir? Der Mann wirbelt zuir Rom, und diesmal gib ken Zweffel. Sen ogen le Sten golden in der Dunkelet, manchlich und optiraft. Das Gessi nicht an, sagt Géant si. Daisy bald die Faust. Lassen si jachen los, Faust si, oder ich ruf die Polizei inter dem Mann stößt Oliver in erstikt Gerochaus, halb knuren, halb wimern. Daisy ogen wetten sich, al si sit, oui s'incliner körpe zu krampfen beginnt, Saint-Gesicht sich vor Schmerz verser. Oliver, ruft si aus und macht einen Schritt nach vorn. Der Mann flücht. Jetzt aben si et geschafft. Sen Kontroll waronen Schonda. Oliver fällt auf und knie, körpe ziter heftig, und im Trüben Licht der Gas Beobacte Daisy volle und setzen und globig, oui sen gestalt sich zu verandern beginnt. Körpe krümmt sich, dunkle,
Gladfell Brett et sich Wellnartig Uber Senohaus. Saint-Gesicht Weird Langer, Die Oren Bewegen sich nach Oben und werden Spitz. Und dann, wo eben noch der Gingeoir, Stetein Wolfswelp. Klein, Aber Averkenbar, mi dans selben Bernstein Farbenant aux gens, Die si Wochenlang durch das Diner durch Beobacte haben. Desi Stolper Ruquart, ihr Rücken pralt gegen die Gegenuberligend wander en Jangas. Das kann nicht real sein. Das kann nicht passieren. Der Welp Wimmer und macht enen the gerlichen Schritt auf Sisu. Oliver, Bleb, Befield der Mann, und der Welper Star. Desi öffnet den Mund, aber kommen ken Wortero. Und dann, Desi, en scharf Steam durch den Regen. Desi Miller, aus Text du, Julia Steam, die Ausrichtung des Diner kommt. Der Kopf des Mann far zu dem Gero Cherom, dan zurück zu Desi. Géancy, sagt der Mann zu ihr, verhalten sie sich normal. Bonhommant Stolper Desi zurück zum Diner und tritt Gerard in dem Moment aus der Gas, al Julia die Biekt, enan Regenschirm in ihrer Manicurten en d'un Klamer. Da bist du Gia. Was maxte du BUI diesem Wetter drossant, ich dacht, ich hatte toi Joséan, brin Desi Hervor, ihr Steam schwach. En Katz, Vielecht. Julia verdre die aux gens. Verschwandest im Ezeit mistrenern. Comme Rhin, bevor du dir en lingenans un Dungolst. Ich muss mi dir redan. Desi folgt ihrer Stiefmutter zurück es Diner, ihr Kopf dreht sich. Ein Wolf. Oliver hat sich in enen Wolf verwandelt. Solch dinge passieren nicht, konan nicht passieren, und doch hat sie emiegenan aux gens Joséan. Drinnen ist et Chuck beret durch die Vordertür gegangen und hat sie allein in dem von Lecht stoffreren el temps dîner zurück la Seine. Julia marchir Gera de weg auf die Texu, wo Desi Trangel glastet. Das ist was ich besprechen wollt, sagt Julia und hebt das Glausch. Chen und Münzen, je samel tuber au Chen Lanchichten, fangeant das Lichstein. Desi Collège fond, sans fur sans Joaxen. Den Schwester admire erzalt, das du Diesen Gingan, derrière kommt, un sonst futerst ich, begin Desi, aber Julia interbricht si. Brochst et gar nicht zulonian. Tchekat et bestati si chuté den inal des glas mienem l'autant cliren von Münzen auf die Tech. Ast du die Geringstanin, oui entocht d'un Vaterwer? Dies Geltoir für den Zukunft. Desi start auf das Verströt Trinkgeld, wochen de la chaîne trotz Schöpfung, Schmerzander fus und Spatabenlichem lernanach feierabant. Dat mir Geld für Collège Interlassen, sagt Siles. Adverse prochaine, Dauer. Julia la chaîne ist bruchig. Desi, d'un Vater at comme genug Interlassen, das Essen für sec monats besalan, j'échouech den Jarlange Studiengeburen. Das hier si de te auf das Geld auf der Tech. Darauf bist du Anjouisen. Und du hast für urgent den Anstrenant den Gingan verschwande, aber das Erbe. Bestan op sachlich aus Schulden, Desi Julia Söst. Und da tod Studiengeburen dies semestestegen, blebt für dich nicht übrig au Sedenem et je n'entrain Geld. Die Realität trifft si wie Einstein. Kein Erbe, kein Collège fond au Sedem, was si selbst sparen kann. Die Glock über der Turbimelt und Desirs rutscht ihr in den Hals. Oliver, Wider ein Mensch, klein und verstoßend, betritt das Diner, gekleidet in einen übergroßen Mantel. Inter jachem folgt der Grossmann, senan wesenet fül den Rom wie en Gewitterwolk. Wir haben geschlossen, sagt Julia scharf. Der Mann ignorir si und geht direkt auf Desisu. Aus der na ist noch en schüchtern der, über ein sich gross, mi dans selben Bernstein Farbenant aux gens wie Oliver und Tenenarb, die sich über senan Kiefer sieht. Mein Nef und ich würden gerne in war Mimis Miller sprechen, sagt Julia richte sich auf. Oui schon sagt, wir haben geschlossen, und Desi ist beschäftigt. Der Mann greift in sen Jack und sieht en Brieftasche hervor. Nimmt ihr merer Großchen und les si auf die Tech. Für ihr Stand. Wir werden nicht lange brochen. Julia Zeger und Bo das Geld. Mienem Schnoben schnappt si es sich. 5 Minuten si wirft Desi enan warnanden Blick zu, bevor si durch die Schwingtür verschwande. Sobald Julia weg ist,elt Oliver en Desi seit. Geh dir gut, fragt Desi jachenles. Oliver nickt,
Dan Blick ter mi Verkenbarem Mistroins Udem Man Zurück. Ich bin Nicolas Gray, sagt der Mann, sen Stim kalt und Prasis. Olive onkel oas, désirin d'arôme, d'Eifrage zu formuliran. Oas ieste da drossant passière? In der Gas. Nicht ieste passière, sagt Nicolas, sen goldenan aux gens boren sichinir. Überhaupt nicht, aber ich hab Joséan. Oas si globen, in ene schwach beleuchtetan gas waran en sturm Joséan zu haben, falt irien es war. Spielt ken roll. Olive Josicht verarte sich. Trit lecht vor desi, alwol sivor senem onkel abschirmen. Si haben nicht Joséan, far Nicolas for und tuan des sich wider des isu. Und selbst wenn si dachtan, si retenait, urdinan globen? Des is pur, trotz der warm des dîners in chochoer über den Rückenluft. Ich hab Gerard Joséan, ici ein Kind in gas Joseraben, sagt si, ihr Stim feste, al si sich fühlt. Das ieste besorniser Jean Genug. Nicolas Muster si enan moment lagne, dan ander dai tactique. Ich bin Olive erzienx berechtigte, jetzt, dasen eltern tosint, klarer. Und weird mimir kommen. Jours zu sene family. Greft in sen Jack und zit in Schek Buchervor. Nun, zudem, was si Joséan haben, oder bc Josa, nicht Joséan haben schreibt schnell, restenant Schekero und schiebt jachen über Deitek. Das sollt ihrer College Situation helfen. Desi blickt in ante und schnappt fast nach Luft. Der Betrag ISTE, als sie in 5 Jaren en train Geld sparen könnte. Irojan suchant Olive. Ich will ihr Geld nicht, sagt sie zu seinem Onkel und schiebt den Scheck über Deitek zurück. Seien sie nicht albern, sagt Nicolas. Das könnte ihr Problem lösen, desi sit sich den Scheck noch einmal. Furenan moment flacker vers Suchum in Irof. Aber dann trifft si Olive Blick, si das vertroin und die Bewandrum in senan aux gens und weiß, das si nicht annehmen kann. Was ich für Oliver jetant ab, war ken Transaction, sagt si bestimmt. War das richtig. Dafür nämlich ken Bezahlungen. Nicolas Kiefer spannt sichant. Das ist absurd, murmelt Nehmen Sie das Geld, Kind. Oan Sie ihr Abe. Nein, sagt des schlicht und schiebt den Scheck entschlossen zu Jachem zurück. Das ist ken par Pom und Milkshake wert, und mehr hab ich Oliver nicht gegeben. En klein und greft nach ihrer und desidrückt sie lecht, waren Olive onkel Kopfschütteln den Scheck entsteckt. Sie sind entweder der Prinzipientreuest oder der törichtst Mensch, dem ich je begegne bin, sagt Vielecht bed. Olive kleine Kiefer weird stur. Rückt naer en désirant, al schüt suchant. D'un onkel atrecht, sagt desi sanft und kniet sichant, ihm in dai aux gens UCN. Du soltest BUI dene familissin. Oliver schmolt. De te im dîner humer und zekt dan ofsi. Ich weiß, flüster si. Ich werd dich auch vermissen. Aber hier hörst du nicht. Olive minzerfalt. Greft nach ihrer und alt sie in senan bedan klenren. Wird dir schreiben, sagt Nicolas unerwarte. Oliver dreht sich wieder zu desi Sausdruck ernst, fragant. Das würde ich gern, sagt desi, waren irregenant aux gens vont invergosnant tran embrennant. Zum ersten Mal, set si jachen kent, brete sich einecht lachen auf Olive Josicht aus, klein, aber echt. Dan wirft iron Vorwarnung die Armuem den Hals. Ist Zeit, sagt Nicolas les. Oliver löst sich widerströben von ihr. Tritt zurück an die Seit sen onkel, aber sen aux gens bleben auf desi gerichte. Danken sidaran, sagt der Mann, sen Stim tief und ernst, in diese Gassi este nicht passier, nicht injouenlich, nimal sen goldenan aux gens altan irenan moment langer fest, en letzt warnung. Dan leer en ando Olive schulte und für jachen zurtur. En wasch spate comme tein inslag im dinean, en si adressier in sorgfaltige, qu'un liche en schrift. Darin jeste in brief, kurz, aber kostbar. Lieb desi, ich bin jetzt BUI menem onkel. Si bringeant mir viel dinge BUI. Ich vermis den Pfannkuchen. Ich vermis dich mehr. Desi farmi den Fingern über die Interschrift, überrascht von dem plötzlichen Schmerz in ihrer Brust.
Capitel vie april 1986 Libé Oliver, Vielen Dank für den Brief. Ich kann dir gar nicht sagen, ou Irlechter ich war, vont dir zuren. Ich hab mich gefragt, wo du bist und ob du insicheret bist. Behandel dich d'un onkel gut? Den Freundin Daisy. Juni 1986 Lib Daisy, Anschuldige, das et Solange Jodoerat, Zurückzus Kreben. Ich bin jetzt beim Rudel. Onkel sagt, ich muss trainieren, das et men Pflicht ist, aber Redeches. Sagia schem nicht, das ich das war benutzt hab. Ich vermis dich und den Duft. Yeste den tantime nox au chemin udir? Oliver. Julie 1986 Libé Oliver, ich bin so froh zuren, das du insicheret bist. Was meinst du mi trainieren? Übst du das Verwandeln? Yeste das richtig Wort dafür? Yeste das Rudel den Family? Julia yeste nicht men Tante, si yeste men Stiefmutter. Den Freundin Daisy. PS d'un Joem Schlim war yeste bei mir sicher. September 1986 Lib Daisy, J.A., ich trainière, men verwandlung zu kontrollieren, aber ich soll dir nicht über dies d'un Jersalan. Ich glaub, onkel prüft men Brief, bevor si géant. At mir Josa, ich soll den Duft dam nicht so kommentieren, oui ich et je t'en hab. Aber oui at ich sonst sagen sollen, das ich vermis, oui du richst? Erwachsen sind verwirren. Ich kann nicht globen, das Julia den mute ist. Si ist so chemin udir men mute war überhaupt nicht so. Wenn ich alter bin und du men je fartin bist, wird ni wider je udir sein. Ich verspreche. Oliver. Octobre 1986 Libé Oliver, et macht mir nicht aus, das du menan duft kommentierast. Ich trage manchmal vanille parfum, vielech ist et das, au rang du dich erinnerst? Was die sach mider je fartin ange, ich fühl mich serge schmech, aber du bist zu jung, über solch dinge nach zudanken. Julia ist übrigens nicht men richtig mute. Si ist men Stiefmutter. Men richtig mute ist imimel. Si wird ser krank, alich 12 war, und die Arzt konnten nicht tin. Ich verste also, wenn du den mute vermist. Ich vermis men jeden Tag, besonde wenn ich ihr Rezept im dîner koch. 2 ans B 1986 Lib Daisy, et ist mir egal, was mein onkel dank oder sagt. Du wirst en Tag men je fartin sein, wenn ich erwachsen bin. Hat versucht, den Pfannkuchen zu machen. Hat die Rande verbrannt, aber ich hab sie trotzdem gegessen. Ist gar nicht so übel. Ich hab vor 2 Tagen von der Nacht geträumt, in der men Eltern gestorben sind, und onkel müsste bisum morgen bei mir sitzen. Ich hab aber nicht geweint. Onkel sagt, Alpha müssen stark sein, und ich bin dazu bestimmt, Alpha zu werden. Oliver. Februar 1987 Libé Oliver, et ist in Ordnung zu weinen, weißt du? Almen mute starb, hab ich viel geweint. Almein water auch starb. Du bist erst 11, du musst nicht die ganze Zeit stark sein. Daisy PS was ist in Alpha? September 1988 Daisy, hast du schon den usage bekommen? Ich drück die Domaine, aber si waren dumm, dich nicht zunehmen. Du bist brillant. In Lib, Oliver. Octobre 1988 Oli, ich würde nomen. Der Unterricht beginnt im Januar. Ich bin so aufgeregt, dass ich kaum schlafen kann. Ich hab noch nicht genug für ein volles Studium j'espère, aber die Bank gib mir en kleinen Kredit, zu helfen. Daisy. April 1990 Lib Daisy, within den Abschlussprüfungen dies Semester gelaufen? Studierst du immer noch BWL? Hier gib ein neues Mädchen namen Maya. Onkel mein, ich sollt mich mir anfreunden, aber ich will nicht. In Lib, Oliver. Mais 1990 Oli. Die Prüfungen liefen gut, dank. Ich hab lotte en Sen und en zwei plus in Statistik geschafft. David hat mir beim Lernen dafür geholfen. Ist viel besser misalan alich. Wie läuft es mit Maya? Manchmal können en en Freundschaften überraschen. Daisy. Juni 1990 ist David. Du hast jachen noch nie erwähnt. Maya stellt zu viel Fragen über men Eltern.
In Lib, Oliver. Julie 1990 Allegut zum Geburtstag, Oli. Hast du men Überraschung bekommen? Ich hab si direkt en denen onkel geschikt. Wegen Maya, manchmal werden die Leute, die am meisten nerven, am du wichtig führen. Vielleicht gibst du ihr eine Chance? Den Freundin Daisy. Auguste 1990 Du hast men Frage nicht beantwortet. Wer ist David? September 1990, Oli. Wenn du es bedin wissen müsst, David ist mein feste Freund. Wir haben ein letzt Semester in meinem Rechnungswesen Kürken Angelaire. Wie läuft d'un Training? Daisy. November 1990 Liebe Oli, ist alle in Ordnung? Du hast auf meinen letzten Brief noch nicht geantwortet. Ich schatz, du bist einfach beschäftigt. Die Blätter verfarben sich hier, und das erinnert mich an den Herbst, als wir ein Kenangelaire haben. Comme du Globen, das schon 5 Jahre ist. Den Freundin Daisy. December 1990 Oli, est vie monateur, das ich en richtig en brief vont dire comment ab. Ist et toi passière? Daisy. Januar 1991 Liebe Oliver, hab ich et toi falsch gemacht? Bist du sauer auf mich? Ich vermis den Brief. Den Freundin Daisy. Mars 1991 Daisy, du musst doch wissen, was ich für dich empfinde. Du wüsstest es schon immer. Oui contest du mich wissen lassen, das du jemand andrem gehörst, und nicht erwarten, das mich innerlich zerest? Ich will den Brief nicht, wenn du mich jemand andrem zusammen sein wirst. Mars 1991 Oli, ist das der Grain, warum du nicht geschrieben hast? Wegen David? Du bist erst 15. Was du fühlst, ist en Schwarmerei, et toi, aus dem du herauswachsen wirst, nicht weiter. Du bist mir wichtig, Oli. Al du Monatlan nicht geschrieben hast, hat mich das verletzt. Bist du das nicht noch einmal? Daisy. Mais 1991 Liebe Oliver, ich verste, wenn du nicht mehr befreundet sein willst. Daisy. November 1991 Men Daisy, et tu mir leid. Ich habe nicht so gemein, al ich sagt, ich wollte den Brief nicht. Ich hab versucht, dich zu vergessen, aber ich vermiss dich zu sehr. Ich bin liebe d'un Freund al gar nicht für dich. Du bist mir zu wichtig. Den Duft ist aus deinem letzten Brief verblasst, und ich vermiss jachen. Ich vermiss dich. Vergibst du mir? December 1991 Oliver, du musst mir nicht jeden Tag bewenachten ein neues Geschenk schicken, das ist zu viel. Ich vermiss dich auch. Ich hoffe, du geniest dies Lebkuchenplatzchen. Ich hab si selbst gebacken. Den Daisy. April 1993 Oli, ich hab diesen furchtbaren Job gekündigt. Du warst stolz auf mich gewesen. Ich hab diesem Arschloch von Boss endlich die Stirn geboten, aller mich schon wieder allein den Laden abschließen lassen wollt. Der Blick auf seinem Gesicht war ein Besalbar. David hat mich letzt Wochenend mitgenommen, sen eltern kennenzulernen. Wird ziemlich ernst. Den Daisy. Mais 1993 Daisy, mir gefällt der Gedanke nicht, dass du sen eltern triffst. Du kennst jachen kaum. Maya sagt, ich sollte mich für dich freuen. Ich versuche. Aber der Wolf mag nicht. Oliver. Juni 1993 Liebe Oli, David und ich sind jetzt seit etwa 3 Jahren zusammen. Das ist nicht. Du schaffst den Verbindung in deinem Kopf, die nicht real ist, zumindest nicht auf die Weise, wie du sie denken kannst. Du bist jetzt 16, und ich bin 22. Du bist immer noch so jung, und du hast den ganz Leben noch vor dir wir Gerard d'avance sprechen, du erwanst Maya oft. Entwickelt sich da et toi? Den Daisy. November 1993 Daisy, Maya stammt aus einer wichtigen Familie innerhalb der Rudel. Onkel attend de te, das wir gut zusammen passen würden. Der Wolf ist der Idee nicht abgenet. Si richtig, falls das Sinn ergibt. Wir sehen en formelle Werbebindung in Betracht. In Lib, Oliver. December 1993 Liebe Oliver, en formelle Werbebindung? Missexen? Oliver,
das klein so ernst und endgültig. Du bist doch nur ein Teenager. Du solltest verschieden Leutken lernen, herausfinden, wer du bist, bevor du dich auf etwas oben den lässt. Und was bedeutet es hier richtig überhaupt? Das ist kein Grinlage für ein lebenslange Beziehung. Daisy. Mars 1994. Libé Oli. David admire gestern Naban en Antrag gemacht. Ich hab Jeza. Ich weiß nicht genau, warum ich nervös bin, dir das Zuerzalan. Du bist mein bester Freund. Du solltest allerste erfahren. Daioch zewir nächsten Sommessen. Ich hoffe, du kannst dabei sein, aber ich verste, warum das kompliziert sein könnte. Wie läuft mi Maya? Den Daisy. Mai 1994. Daisy. Glückwunsch zu deiner Verlobung. Ich war mir udlange beschäftigt. Onkel at mir mer verantwortung übertragen, alvorbereitung darauf, wenn ich alpha werd. Maya und ich haben ein sehr Werbanksband nie formalisiert. Ist der erste Schritt zu eine doerhaften Paaren. Onkel ist zufrieden mit der Allens. Un ser Blutlinien sind compatibel. Un ser Wolf acceptieren enande. Ist genug. Obwohl ich ime nok vont dire Trom. Oliver. Juni 1994. Oli. Ich mach mir sorgen dich. Dies formel Werbung klein für mich so falsch. Un ser Blutlinien sind compatibel? Un ser Wolf acceptieren enande? WOIST die Freud, die Leidenschaft, die Aufregung. Du bist 17, Oliver. Das ist nicht das Mittelalte. Du musst kein politischen Allianzen durchschmieden. Et tu mir leid, wenn das klein, aber ich möchte einfach, dass du glücklich bist. Den Daisy. Auguste 1994. Daisy. Was erwartest du, was ich tu? Oui gene manchlichen Fronach Zutroern, die en Andranman erate? Der Wolf mag Stursin. Aber selbst erverste, wenn en Jagd vergeblich ist. Ich lerne, midem wissen zu leben, das du nimal mein sein wirst. Octobre 1994. Libé Oli. Daioch ist für den 15. Juni naxt j'arrange setzt. Al dir das Datum frei, auch wenn du nicht persönlich dabei sein kannst. Ich werde dich danken. Bitte sprich nicht davon, mir nach Zutroern. Ich möchte nur, dass du jemanden findest, der in Feu in dene Seeland fascht, nicht jemanden, der nur richtig riecht oder die korrekte Blutlinie hat. Den Daisy. 2 ans B 1994. Daisy. Du verstest ime noch nicht. Was der Wolf für dich enfinde, ist nicht, was ich gewollt aboder en verkapten kann. Ist ursprünglich, instinktiv, tief verurzelt. Al du diesen ingernden welpen je futerast, at sich etwa grind le Jean verschoben. Der Wolf hat etwa in dir erkannt stark, mit Gefühl, en enverwanten Gest. Verste ken och zetan oder altersinterschied oder die grands an der Freundschaft. Ich habe ein klein wenacht geschenk bejle. Ist in silberan gemi un serem pack symbole. Iachen zu trajan ur dich alinte un serem schütz te anken zechnen. Der Wolf wird ruhig schlafen, wenn weiß, dass du Iachen hast. In Lieb. Oliver. Février 1995. Libé Oliver. Der Ange ist Winderschön. Ich hab Iachen nicht mehr abgenommen, set ich Iachen bekommen hab. Daioch Zetzplanin ist weterin in Albtraum, ich hab beui der Gaste en Saal Kompromiss gemacht, aber bem ORT bin ich geblieben. Den Daisy. April 1995. Daisy. Du sprichst von Leidenschaft und Freude, alwaren si geburtsrecht. Für manch von comme die Pflicht zuerst. Ime. Und doch weiß ich, wie du den Ipunkt mi kleinen Kresen versist, wenn du glücklich bist. Wie den Buchstaben schrager werden, wenn du ihn schreibst. Wie du feste mit dem Stift aufdrückst, wenn du utan oder leidenschaftlich beui en sach bist. An dem Tag, al den och setzen adun en kam, bin ich stin den durch den wal joran, bis men pfoten blututan und men lingembrantan. Trotzdem konnt ich der waret nicht entkommen. Du walst Iachen,
nicht mich. Ich werde nicht kommen. Ich kann nicht. Der Wolf würde nicht erlauben. In Lieb. Oliver. Juni 1995. Liebe Oliver. D'un letzter Brief at mich zutiefste Bonruhi. Ich verste, warum du nicht zur Ochse kommen kannst, wirklich. Aber in tei von mir wird trotzdem nach dir au chaud altant. Den Desi. 2 ans B 1995. Men Desi. Ich kann das nicht mehr. Jarlan hab ich versucht, d'un frön Sussin. Den Antche d'un Jean zu respektieren. En bestie en Susperant, dein für dich lebt. Aber mich edem Schritt, den du fein leben mi jachem zugest, zerbricht et toi in mir. Ich bewar den Brief in ene olskist inte menem betof. Manchmal, wenn ich nicht schlafen kann, lese ich si al nocken mal, der Reinach. Zenjar desimilaire. Ich ken j'ai des war. J'ai des falt im papier. J'ai des stelles, en der d'un stift feste auf gedrückt. Dai waret ieste, ich lieb dich, set ich zenjar altoir. Der Ginge liebt den Freundlichke. Der Teenager liebt den Wesset. Der Mann liebt alle, was du bist. Den Stark. D'un Mitgefühl. Den Sti entschlossenet. Aber du hast den Weg gewalt und erschließt mich nicht ein. Also lass ich dich los. Ich gebe dies möglich, vin der schön, kalend verbindung frei, dai mich solange de finirat. Ich gebe den Wolf frei, en ander zu finden. Wenn so etwa überhaupt möglich ist. Sei glücklich, Desi. Le das Leben, das du gewalt hast, mi ganzem erzen. Ich werd nicht mehr schreiben. Ist dai en sijar, oui ich überleben kann. Aufime und Wigdin. Oliver. Juni 1999. Oli. Ich weiß, ich sollte dir nicht schreiben, aber etaban, Alain in mene wonum sitzend, müsst ich dies Wort irgendwo festhalten. Ich vermis dich. Drei jarsti und ich erwisch mich im Enok dabei, où ich dai post mi enem flattern der Hoffnung prüf, wenn ich nach Hause komme. Ich hab nicht geheiratet, Oliver. David hat mich betrogen, ausgerechnet mi Brenda. Mene Steve Schwester. Siret enchaînant cette monatan et toi mi tenande. J'ai der Ruste, o Semir. Mir ge et jetst gut, mesten. Ich übernem manchmal woschnan schichten im dîner, nuruem zusätzlich Zalingen zulesten. Das Studien d'Arlein, du Weist schon. Manchmal berühr ich den Angers, den du mir gegeben hast, und frage mich, wo du bist und ob du mimaya glücklich bist. Ich hoffe, du weißt, das irgendwo en Kellnerin, da jenst das Kind, das du warst, je futerat, imenok an dich dankt. Ich werd diesen Brief niemals abschicken, aber jachen zu schreiben at Jolfan. Aufimedin. Desi. Kapitel 5. Drei jars pate sturm desi oce atem und in den Ankledrom de Hotel. Wo bist du Joesen? Lisa Erschin in der Tür, die Arm verschrankt. At vorfast en est un dange fangeant und die Ochsetzplanrin ist en total nervansage. Si altine und muster desi. Was ist los? Nicht. Murmel desi, waren si an den Knöpfen ihrer Uniform nestelt. Lisa zit en aux jambes roches. Klein aber nachwas. Desi en daltan en en moment laminé. Si at et jetant. Si söft. Das dîner stet zum Verkauf. Was? Lisa aux gens wetten sich. Si ist en böstif muter, ich schwöres. Kannst du si nicht verklagen? Das vor Gericht bringen? Desi zuckt mi den Axel und strecht ihren Blaserglatt. Mein Vater hat ihr vermacht. Si darf verkaufen. Der Gedank, das Schild midem namen ihrer mute abgenomen wird, das oldai Foto ihrer Eltern weggeworfen werden, schnür irdai kelesu. Könntest du nicht kaufen? Fragt Lisa, waren sie aus dem Ankledromelan. Mi welchem Geld? Desi schno. Mi menan studien d'Arlein hat ich ken chance, irgent d'étoine en swert zus paren. Si betretant den enfant brech, wo en from étranger brie weil gesticulier und lötin verschieden richten Jean West.
Das muss dan wohl joy sein? Fragt Daisy. Nurdai Ochzetsplanrin der Wichtigsten Ochzet des Jarinder, bestatit Lisa. Daisy naer sich der Fromi enem professionnel en la chaîne. MS Harrington, ich bin Daisy Miller, dai restaurant les trains. Oui kann ich Ihnen behilflich sein? Sie retten mir vor en estinct behilflich sein können, MS Miller. Schnost Joy. Der Großballsaal wird für das Willkommensdiner ingestalt, en Veranstaltung von der Größene Konferenz. Dutzendrin des Tisch, mi cremefarben Tuchern bedeckt, Fulen den Raum, jeder mi offendigen Blumen arrangement geschmückt. Kellner in Tadelosen uniformen schlangeln sich zwischen glamoureux Clés de Tangasten indurch. Das Luxushotel wird für die en Woschig feye komplett privatisiert, die en diesem Woschnand mider Ochseiren punkt finde. Al Restaurant les Trains hat Daisy nicht miden Ochsetzvorberet un Jean Zutin, aber si ist dafür verantwortlich, das Willkommensdiner Rebenlo abloft. Si ist entschlossen, ihr Verspatun widergut zu machen. Ich entschuldige mich für die Versögerin, sagt Daisy sanft. Ich versichere Ihnen, alle ist te contrôle. Ihr Blick schweft zur Bar, wo in man offenant drink warte. Si star mitten im Satz. Gross und Bretschultrig, mi goldenem Haar, das Licht wie gesponen golden fan, ist saint profil von sculpturale perfection. Marquant qui faire partie, Gérard Naz, Vol Lipen, Dies UNM Lechten la chaîne verso Jansint, Waran midem Barkeeper spricht. Saint-Anzug, Endotig Masge Schneider, Beton Sénan Athletischen Körperbo Fenwez, Die Iren Mind Trocken werden last. Ganz enfak, ist der schönste Mann, den si je en hat. Also iren Blix puren Wurd, dret sich Durchdringend blo au treffen irker durch den Raum, und ihr stockt der Atem. Furenan moment vergiste si, WOCIST. Was si tu. Dan zit en o jambroch, und si chaud abrupt weg, zamer la cherlich schnell. Euren sisu, MS Miller? Verland Joy. Der bar service ist viel zu langsam. Gaste warten set Ubers en minuten auf je trank. Ich kümmere mich persönlich darum, versicher ihr Daisy, dankbar für die Ausrede zu entkommen, obwohl der Gang zur Barbe de Thé, Iachem naer zu kommen. Si schüpft inter die Bar, obwohl das technisch je nicht ihrof gabi este. Die Barkeeper sind sichtlich überfordert von der Ansprüch wollen manche. Waran si beginnt, drink zu mixen, ist si sich sene en wesenet, neuronig meta entfernt, schmerzlich bewusst. Si versucht, Iachem nicht direkt en Usean, kann aber nicht humain, verstolen Blick iren ou per nervor zu riskieren. La cherlich. Si ist en erwachsen froh, kein Teenager mich noten in der Zinge. Und doch sind ihren nicht ganz ruhig, als si wodka in Martini glagiest. Kann ich Ihnen etwa bringen, Sir? Fragt si Iachem schließlich, stolz darauf, dass ihr Steam normal klein, trotz des flattern in ihrem Magen. Muster si enant l'enjean moment lagne, dies blanc aux gens chaînant direct d'urchir professionnel façade zubliken. Dan lachelt Ein lansam, selbstbewusst versien sene lipen, das iren pulsienes stolpern brun. Gia, tatsaklich. Sen Steam ist tief und vol, mienem och von etwa wildem inteden kultivierten tenant. Daisy schluckt und versucht zu ignorieren, wisser si das berühr. Nun, lassen si mich wissen, was si möchten. Ich dacht, das wär ein offensichtlich, sagt und sich lecht über die Bar. It steckt Daisy den Nakenoch. Flirte mir? Sicher nicht. Mané, die so sans ouier, flirten nicht mi froh en ouier. Et mir leid, ich bin nicht sicher, was si menant. Zit en o jambroch, belustigung tanzt in senan o Jean. Nun, en umarmin werschen. Furenan verwirranden moment stelt sich des ivor, ou ici in diesen starken armen li, en dies breit brust je prest. Der jedan qui este so une erwarte, so une angebracht, das si benai das glafallen last, das si alt. Oui bit? Der Mann start sian, dan schno erles. Du erkennst mich nicht, oder, Daisy? Panique flatter in ihrer Brust. Si este sich siche, das si sich daran erinern wurd, je manden oui Iachem getroffen zu haben. O erkennt iren namen? Oh, et tu mir leid. Gia,
natürlich, stamelt sie, das ich kennen wichtigen Gast beledigen möcht. Natürlich? Den Kopf schief. Du erinnerst dich also an mich? Desi öffnet den Mund, schließt jachen wieder. Si fühlt sich dumm, Beui ene lugertapt, aber Gibken möglichke, das si diesen man gemal zuvor getroffen hat. Si wird sich erinnern, definitiv. Richtig, gut. Saint-Lachen wird brete und zeigt perfekt us zan. Nun, du solltest rüberkommen und menem onkel allo agent. Weißt du, erst neulich nach dir Geoffra. In Ordnung, stimmt sich was zu, das ich hat, was si sonst sagent soll. Si est sich fast siche, das simigement andrem verwechselt, aber Gibken elegantar, das zu agent. Si fin des sich dabei wider, oui si jachem durch den Balsal folgt. Die gaste machen jachem Platz, niken respektvol, aller vorbege. Bewegt sich mit der Zwanglosen selbst sicheret von jemandem, der an Bietung gewohnt ist. Si kann nicht zu bemerken, oui an der Front jachem naxean, aller vorbege, mit derselben Anerkennung, die si voran enfin dans hat, aber auch miso et toi oui der erkennen. Ist offensichtlich jemand wichtig. Für sis unem grossen Mann entwierzig, missals und pfeffear und enem strangen Ausdruck. Als si dem Blick de alteran Mann begegnet, spür desi en rück de wider erkennen. Si at jachen schon einmal gesean. Nick, erinnerst du dich an desi? Fragt der blond Mann. Der altere Mann, Nick, kneft die aux gens usamen. Was macht si hier? Schnost was desi das brun, en vorsichtigen Schritt zurückzutretan. Ich weiß nicht, der blond zuckt mit den Achseln. Ich hat nicht d'amis utin. Dreht sich mit diesem charmantant la chaîne zu desi Was machst du hier, desi? Der altere Mann verschrank der Wartetanksvoll die Arm, waren der Jünger aussi, alwo la chaîne. Auf den Prüfstand gestellt, straft si die Schultern. Ich bin die Restaurant les trains, versucht si vorsichtig. Da hast du es, sagt der blond unique. Si est die Restaurant les trains. Du wartest ernsthaft, das ich globe, das von allen Hotel in der Stad. Wir durch die Enkämpftene an den brunetan in enem finken den schwarzen Kleid interbrochen, die ihren Arm durch den de blond Mann schiebt. Oli, tadelt si jachen sanft. W bist du Joesen? Robin fragt nach dir. Die Welt gera aus den Fugent. Oli, si at jachen gera d'Oli Jeunant. Ah, Maya, lachel der blonde. Das ist desi. Erinnerst du dich? Ich hab dir doch von desi erzählt, nicht wahr? Desi start den Mann vor sich und sit jachen zumersten mal richtig. Das goldene Haar, die durchdringenden blauen Augen, der groß, kraftig Körperbeau, der ken an ich mit dem Durangen hat, den sienst kant. Und doch. Oliver. Das ist Oliver. Der Ginge, dem si Pfannkuchen gegeben hat. Der Teenager, der ihr leidenschaftlich Brief schrieb. Der Gingemann, der ihr missenem letzten Abschied das Erzbrach. Und der si jetzt en sit, alwer sinur en amusant Ablenkung, nicht der Schock, der endeutig für si ist. Saint Onkel, Nicolas, erinner si sich jetzt, sit aus, à la teer et toi sorge schluckt. Und Maya, oui en supermodel Prinzessin in ihrem designer Kleid. Waren desi in ihrer en Fashion uniform daste, imenok verschwitzt von der El, ihrer rastig zurückgebunden. Entschuldigen si mich, brun si hervor, ihr stim kommerbar. Si dret sich und flit, ba sich mi je sanctem Kopf enan weg durch die Mange, ignorir lisa fragenden Blick, al si vorbegéant. Si alterstant, al si den jetzt leren un kledrom erecht, aussi si Offenbank 5en last und die and ofir brennanden ou en Jean Prest. Oliver. Hier. Jetstein grosse, gutos en deman in enem teren en zug, der warschenlich mer koste al irmonatsmiet. Und si at jachen en gestar, fan jachen attractive, on jachen och nurzu erkenen. Mus danken, si sei en idiotin, und si benimt sich wie ein Kind, loftweg, anstat ihr Arbeit zu machen. Si vergrabt das Gesicht in den Anden und versucht, ihr Atmens überruhigend. Die Tür de un Kledrom knarrt. Desi blickt nicht auf, nimmt an,
et Seilisa, die nach Irsit. O, comme schon, Daisy, du attest nicht weglofen mussant. Daisy Kopf schnell terom. Oliver stetim tu ramen, lent lassig élégant gegen den ramen, et inoch vont la chaîne spilt auf sen en lipen, à l'ober ir réaction interale samfand. Das ist die damenom kled, brinciero. Saint la chaîne verblast sophore. Du winst, murmelt der nekich ton ist echte besorni je wischen. Durchker den rom miswai l'enjean schritten und kniet vor irnider, brindies durchdringenden blanc aux gens aufireux. Ist nicht menet wegen, oder? Fragt ainsi cher emact sen stim wesh. Desi sanct den blick, infaig, den storm der émotionnant zu articulirant, der durch si durchkrocht. Weekend si clarant, das si oin, veider un gern ginge, den si enst futert, diese prachtig man je worden yeste? Veille in tei von iruem dai verbindung troer, dai si enst telten, dai in chimbar durch dies risige, un überbrück bar distance setzt urd? Oliver strekt dai en daus, Saint-Domaine wicht sanften tran von ihrer wange. Dai en fach berur un jag tenant stromstos durchir system. Et tu mir leid, men desi, murmelt ich wold dich nicht offregeant. Men desi, diese besit sergreffand koznam, gesprochant mi diese tiefen stim, last sier chodern. Irojan schnellen zu senan, und etoi elektrisch liswischen inan. Ich bin nur so glücklich, dich zu sehen, flüster si, überrascht von der rohen Ehrlichkeit in ihrer Stim. Oliver lächelt, nicht das poliert, selbstbewusst lächeln, das im Balsal trug, sondern etoi wecher, echter. Etoi, das si en den gingan eriner, der irenst tief enfin den brief schrieb. Siast sich dafür, ou ir der atem stockt. Ein scharf klopfen en der tur interbricht den moment. Daisy? Bist du dadrin? Ruft Lisa. Joy sucht dich, irgendoi midem et plan für den Champagner toast. Daisy sprint auf und stretcht ihr uniforme glatt. Ich sollt géant. Bevor si en yachem vorbege en canne, fan Oliver irandin sene. Sen en flash ist warm, Saint-Griff sanft, aberfest. ISS morgeant aban mimir zu aban. Dai bit uberin psi. Furenan wilden moment stelt si si bed en enem tisch bui kerzenchen vor, sen aux gens offir jurichte, uber fenem porzelan und kristal. Was? Druckt irand, Saint-Domaine zeknet klen krez offirero. Wir solten auf den neuesten stand bringeant. Fünfzen jarzinten lange zeit. Was ist mi maya? Dai frage ruchtirero, bevor si ofalten kan. Olive stirn les sich in faltan. Was ist mir? Oh, nein, ich meint nur. Desi stockt und fühlt sich dumm. Maya ist men beta, nicht men je fartin. Aemen daben wir dai parang Zeremonie nicht volzogen. Sen stim weird leiser. Egib viel, was du nicht weißt, Desi. Viel, was set menem letzten brief passier yeste. Itz chiest irienes jesicht bui der erinra. Sagia, dran sen ojan la sun ir nicht los. Gia, atmet si. Ok. Last irand los, obwol sen finger en en moment langer al nötig über ir strechen. Ich sollt zurück. Ich muss en rede altan. Si keren je trent in den balsal zurück. Desi schüpt zurück in den professionellen modus, bofsichti das service personal, sort dafür, das dai glaser je fült bleben. Aber irojan schwefen ime wider zu Oliver, ou sich durch dai manche bewegt und muelo aufmerksamkeit auf sich sit. Eurof dami, schilt si sich selbst. Das ist Oliver. Ist nur ein ginge. Osse, das der ginge verschwunden ist, setzt durch en man, der ihren Puls mi enem enzigen blick rasen last. Ein klingen von gla interbricht ir je danken. Der rom weird stie, à l'Oliver in der mit des balsal position bezier, ein champagner gla in der hand. Men damen und terran, begint sen stim trakt muelo durch den rom. Dank, das si a le taban zu un jeu commensint. Oliver strekt sen and aus, und en schlank fromi kastanien bronem a und aristokratischen zugen tridvor. Men verlobt und ich, verkunde Oliver, waren sen arm si juem irtai schlingen, freu un ser, das si e enrichten konten. Der rom bricht in aplo aus, waren desi ou ir star daste,
die Champagner-Flash noch in der Hand. Oliver errate. Oliver ist der Brotigam. Und sie hat Gerard zugestimmt, morgen abend mi HMSN géant. Capitel sec. Beui des letzter Schicht im Diner sind nur noch 2 Kunden da. Sie wischt zum dritten Mal über die Tech. Ihr Gedanken sind einen sich durcheinander. Sie hat jetzt Gerard mi Oliver zu Abend essen können. Aber letzte Nacht, nachdem sie erfahren hat, dass erratet, war sie nach aus geflohen und hat sich dabei ertappt, wie sie Olsen Brief wieder las. Erretant beui senan liebe Cerclaringen, dabei, wie sie sen gefarten nant, waren sie sich den Mann vorstellt, der geworden war und eben dies Wort flüstert. Ihr schonlichen Gedanken, im Kontrast zu dem Bild, wie neben sene Winderschönen Verlobtenstand, waren zu viel gewesen. Also ist sie stad desen hier, arbete ihr Schicht im Diner ihr Vater, das bald jemand anderem gehören wird. Julia hat et morgen die Verkaufspapier fertig gestellt. Sie ertrae nicht, IHM gegenüberzusitzen und so zutin, alwer sie nur en Altfreundin, waren ihres Versucht, den Gingan, den sie gekannt, mit dem mächtigen Mann, der geworden war, in en Klang zubringen. Die Türglock lotte inter des letzten Kunden, und sie ist allein im leeren Diner. Ose, das sie nicht ist. Nicht ganz. Den direkt drossen steht en groß Gestalt auf dem Bürgersteig, regen klatscht Saint-Golden à Aransen en Kopf. Durchnast, was wie inserterer en Zugossier. Olive aux gens treffen ir durch das Glas, Geno wie in Gene ersten Nacht, aller noch ein Gingeoir. Aber diesmal liken waxamket in seinem Blick. Nur intensita. Und verletztet. En moment lang kann des sich nicht bewegen, im nächsten Durchkehr sie das Diner und schließt die Tür auf. Du bist nicht aufgetauscht, sagt Oliver, regen tropft von seinem Kiefer. Ist so schön, das tu, IHN en Zusean. Comme Rhin, Brinciero, du bist durchnast. Wasser bilde en Pfutz zu seinen Füßen, aller daste und zwischen den abgenutzten Vinylbanken und angeschlagenen Respaltischen Fell am Platz wirkt. D'instam Platz ist noch frei, sagt sie und de auf Dieck, in der frühe imessas. Ist in schwache versus von Humor, aber der Winkelsen manzugt trotzdem nach oben. Desi brin IHM Café, und suffragant, und stelt IHN in enediken wesentas vor IHN. Warum bist du nicht gekommen? Fragt Oliver. Ist et toi das change kommen, Lucie, und senan Blick zu widern. Du Luxt, sagt nicht unfreundlich. Den fröken an der sich, wenn du Luxt. It's steckt ihr den nakenoch. Natürlich, ist in Wolf, si vergist manchmal, was ist. Et tu mir leid, platzt si diesmal erliche Hero, aber du erat. En golden au jambro ect sich. Und, sieht Oliver das war in die Lange. Desi start IHN an, verwirt für einen Moment, bevor sie ihren Fülle erkennt. Wollt nur miene altan Freundin zu Abend essen, und waren dessen at sie, chamuberolt sie. Sie hat seltsam gemacht, zu viel in scène en ladum in en interpretière, wegen ihrer Nean, serunange bractan en sie zu IHM. Waren dessen wird Oliver ihr natürlich nicht nachstellen, jetzt, WORR und Verlob ist. Et tu mir leid, sagt sie noch einmal und main ernst. Wart hier. Sie sieht sich in die Küche zurück, lehnt sich en moment gegen die Kühle del Staltek, sich zu sammeln. Dan old Simmel, Buttermilchero. Als sie in den Gastrom zurückkehr, eten sich Olive au Jean Lecht. Kuchenfle, flüster sie und chip den Telemi et delbert fan Kuchen vor IHN. Saint wortand la Chelle nieste blandan. Estelt allerlei dinge desi armem erzenan. Wenoch nicht an ernst so viel wider aus drück pure glückselige, der über sen zu just, nach dem den ersten bissan genommen at und Kurs die au Jean schließt. Gut? Desi verschluckt sich fast, die keluiste wisu geschnür. Sie sollt zurückgehen und tisch abwischen, mit dem abschließen fertig werden. Stad desen rutscht sie IHM genube in die Bank. Ich hab dich vermisst, gib Oliver les zu. Nachdem die Brief offerten. Schiebt den Telelecht zu ihre Rübe, en ladung. Der Enfachakt, nach so vielen Jaren wider essen mi IHM zu Telan, fühlt sich seltsam an.
Erzal mir von denem le ben, men desi. Und irgendouit usie. Und waren si spricht, chenant daijar zwischen inans user schmelzen. Erhört mi der selben intensitas u, dai erimeat, stelt fragant, dai zejan, das si changé des dite lerinaire, das si gemal in iren briefen jeteitat. Und jetzt wir das dine verkauft, bin desi und de tum sich. Das ist wahrscheinlich en mene letzten Schichten hier. Olive Osdrück verdinkelt sich. Warum verkauft den Stiefmütter? Si sagt, macht set jaren verlust. Vielech tat si recht. Aber ist das letzte Stück dene eltern, das dir je blieben ist, bemerkt Oliver, was desi sefzen last. Ja, ich weiß. Der neem mene mutes tetime nok auf dem Schild. Die Rezept men vaters intime nok in der Küche. Oliver streckt die an duber den Tisch aus, sen fingers treffen ihr. Et mir leid, desi. Irgendouis in si waren gesprach naer zusammenrückt, und jetzt drückt ihr Knie gegen sen ante dem Tisch. Du hast mir nie erzählt, was mi denan eltern passier jeste, sagt Siles. Furen sekind le sten Olive au Jean Golden. Si urden jetet, sagt ruhig, vor menan au Jean. Die ruhig, fast distance irtar, ou das sagt, last desi zurückschrecken. Oliver, murmelt si, tranans tegen ir in die au Jean. Rivalisirand rudel, klarer, sen stim glechmassig, aberfern. Si wolten inser territorium. Ich hab mich in enem Schrank versteckt. Ich hab alle Joséan. Desi greft on nach Südanken nach sene and und drückt si fest. Deshalb konnt ich nicht sprechen, alluir intrafen. Olive qui faire span sichant. Die Wort waren in mir je fangeant, aber dir zu schreiben. Et je olfant, gester, Saint-Domaine zeknet krez offirer en flash. Je m'enden zu haben, der mich nicht zum Redenswingen wollt, et mer je olfant, al du Anst, desi. Du warst so dun, eriner sisich. So stille. Du standest un choc. Ich war ver wilder, corrigir Oliver. Mein Wolf at komplett übernommen, at niemandem je trop, wollt nicht je fin dans werden, aber du, sen aux gens treffen ir, ou ich vor erinrin. Du hast mir das Gefühl gegeben, si chez Usain. Die Distanz zwischen in ist irgendui verschwunden. Si sitzen jetzt ne benenande, ihr schultern beruren sich, die Köpfen zusammen gesteckt. Du hast den Angers behaltant, murmelt Oliver, sen fingers strechen über das Silbern Wolf semblem. Dan streffen si die en irem alsunt. Ich nehm jachen niabe, gib desis unter wider schüchtern sen Anblick. Olive blick sankt sich auf ihr Lippen, dan zurück zu ihren Augen. En stie frage, bis sich die Frage von selbst bintworte. Die erste beruren sene Lippen auf ihren jeste schmerzhaft sanft, noch von Kontakt, der denok itz durchir adern schickt. Sen andept sich, mir gesicht zu schmeicheln, der Domain strecht über ihren wangen knochen. Desi, atmet gegen ihren Mad, und dan zerbricht etwas zwischen ihnen. Sen an vergraben sich in ihrem Haar und zien aus seinem Knoten. Ihren Klammern sen schultern, spuren die Kraft, die sich ante dem Teuren Stoff winde. Irgendui sitzt si auf seinem Schoss und sen kus werden tiefe, fordernde. En gros anglete ante ir uniformemd, les sich flash auf ihren intran ruken, haut en haut. It samelt sich tief in ihrem Bosch, verlangeant last si erzitern. Die realitach l'ami brutale wischt zurück. Oliver jeste verlob, erate in wenigen Tagen. Wir können nicht, köcht si und zit sich zurück. Oliver, wir können nicht. Sen ogens in jetst Bernstein farben und gluant vor kom verolonem verlangeant. Furenan moment dankt si, wurd wider sprechen, wurd si zurückzien. Dan verblast das Gold zurück zu blo, und last silos. Et mir leid, sagt sen stimro. Ich hat nicht. Nein, ich. Desist etof und strecht ihr Uniform misiternden en danglat. Ich war auch. En beolfenestil et sich zwischen si, die muelos verbindung von voran ersetzt durch Spannung und Bedoern. Oliver erept sich und überasi in dem kleinen Raum. Ich sollt géant. Desi nicht. Tro sich nicht zu sprechen. Gesurtur, al danine und blickt mi enem Osdrück zu ihr zurück,
den si nicht gans de tankan. Lebwol, Daisy. Die endgültige in senem ton last irers verkranfen. Capitel Siben. Dreitage set dem kus. Dreitage, in donnant si den moment in irem kopf widerolt, die it sen mind, die kraft sene arm, und dreitage der stil. Désir le dire schichtim hotel ou photopilo, lachelt gasté professionnel en, waran ir je danken fest in enem clénan dîner in ene richen nacht veranker bleben. Je m'en rosper sich interir. Désidret sich vom resservir un chalte und fin des niman andran almaya vor sich steen, élégant oui ime in enem masje schneiderten osenanzug, ir d'inklars enem glaten pfer des schwans zurückgebinden. Et toi in irem osdruk, kulen chatsum je micht mi widerwillen, last désir schultern defensiv strafen. Allo, sagt si, flischke bemu. Kann ich inan beui et toi beil flich sain? Nicht wirklich, nein. Maya reicht ir enandiken crème inslag. Aber ich habe toi fursi, von Oliver. Desirs makt enan upfer beui senem namen. Sinim den inslag milecht zitern den finger nangejan, infaig, sich die frage zuverknefen. Wollt mich nicht selbst sehen kommen? Einen Flug von Irritation über Maya Gesicht. Nein. Das en sich worsticht mehr, alle sollt. Des ilastir en cinquen, den inslag un jefne. Maya söfst, irosdruk wird jorin fugig weche. Este nicht so, das nicht wollt. Dacht, du wurdest die distance bevor zujan. Nach kurzem the gerne fnet desi den inslag. Darin befin dans sich merer document, rechtspapier mi offiziellen stampeln und interschriften. Al si den text überfli, stockt der atem. Si al die gentom sur kind fur maries dîner inandant, und si lote offiren namen. Ich verste nicht, flüster si, trananstegen ir in die ojan. So complisir jeste das nicht, schnappt Maya. At für dich gekauft. Desi start of das Dokum, die ke le sujet schnur. Das dîner irer eltern, die letzte verbindung zuinan, die siat, jeur jetst widerir. Tiefe im inslag fin des si en ladung. Darinte en schriftlich notiz in olive vertrote schrift. Mir en wen du tel nemen wurdest. Ich verste, wen du nicht kannst. Wirst du kommen? Fragt Maya und beobackte si Geno. Desi schluckter bar. Ich weiß nicht, ich glaub nicht, murmelt sie. Ich weiß nicht. Du kannst dir nicht seit nehmen für den Mann, der Gerard d'un Dîner zurückgekauft hat? Maya stim wird scharfe. Du verstest nicht, versust Desi. Aber Maya will nicht ren. Ich verste mehr, al du hanst. Ihr Finger inclamern ihren Taschen rimen feste, die Knöchel werden weiß. Ihr Blick schweft zu dem Ange, der ime noquem Desi alsan, und so etwa wie Resignation zuktuber ihr Gesicht. Liebt sie nicht, murmelt sie. Desi branchiessen in die. Was? Robin, liebt sie nicht. Maya Blick jeste direkt, herausfordernd. Dacht nur, du solltest wissen. Desi schüttelt den Kopf. Liebt mich auch nicht. Protestiert sie, überwalti. Glonur, tue, veich dawar, aller brocht. Et toi je farlich blitzt in Maya au Jean Hoff, en erinrin daran, oasinte irer poliertan oberflashli. Wen du nach olden jaren imenox odangst, sagt sichlislich, dan verdienst du jachen nicht. Onein wetter ordret sisich und gedavon, das scharf klaken irer absatz of dem marmor altinder plötzlichen sti wider. Capitel Acht. Das Anwesen des gros en rudel erstreckt sich über hectar un berurtan waldland, der Zeremoninor liofenelichtung, un geben von altan eichen. Westulfachern sich in ordan lichan re en hof, blumanger schnuckt begen bildan en en wexuene eretan plateforme, auf der Universität, gross unternstin enem schwarzen en zug, der die breit sene schultern beton. Desi schlupt un temps inin, irer zamer gegen ir ripen. Si tragt einen fach blokleid, der Angers, den Oliver irvor jaren geschankt glanstan irem als. Irojan überfliegen die versamelt mange, und sofort bemerkt si et toi en der en inan. Si sitzen zusti, zu waxam, robtier in ruestelin. Die ieste en wandler zeremonie, und si ieste in jeder ainsi ten au sans etrin.
Nicolas steht neben Oliver, Saint-Ausdruckstreng. Auf der Gegenuberligenden Seite Robin, prachtig in einem Kleid aus Elfenbeinfarben Seid, ihr Familie inter ihr aufgeräumt en Armee, die sich offen allens vorbereitet, nicht offen feier. Al Musik ausversteckten Lots Sprechern Schwilt, dukt sich desi auf ihren Sitz, stellt plötzlich ihr Entschädung in Frage, zu kommen. Was hat sie erwartet? Zu kommen und Oliver mi offnant Armen warten zu sehen? Jeste d'abeille, sich zu parent, furime en en der Jebin dans zu werden. Die Volzieren, en altere fromicil Bernem a arunt wissanden aux gens, Tridvor. Ihr Stim tragt muelo über die Lichtung. Wir versamen un zeuch der Verbindung zoyer alter blutlinien zu werden, intonir si, en Verenigung, die nicht nur das Grorudel start, sondern die Gesamtwand Lerschaft. Desi beobacte Olive Gesicht, hübsch, stoisch, distanzier. Sen aux gens überfliegen die mange noch einmal, suchant, bevor si sich zu eine Pflicht bewussten Maske verartan. Die Bindung zwischen Gefahrten jeste elig, far die Volzieren fort, en Verbindung nicht nur von Körpern und Rudeln, sondern von Seelen. Etwa in ihren Worten last desi sich aufrechte un cette scène. Si danktan Olive brief, en scène Beschreibung von Seelen d'un Jean, Selten und Machtig, Alatman en Selin zwei Körpern. Robin Tridvor, Emir Gelub zu sprechen, ihr Stim klar und selbstbewusst. Ich komm zu dir, Oliver Grey, und biet die stark mene Blutlini, die Loyalitamen Rudel, die Hermen Namen. Ich gelob, en den Seit zu stehen, waren wir un serverint en Rudel in den Wolstan Furen. Désir un Zeld die Stirn, das jeste alle? Das jeste ihr Gelub? Kein war über lieb? Ken erwanun von verlangeant oder un gab oder jeteiten tromen? Nicht über Olive sin für humor oder sen vorlieb für Kriminalroman? Die IST en Geschaftstransaktion, gekleide in zeremoniell Sprach. Oliver Tridvor, Saint-Ausdruck Wistein. Ich, Oliver Grey, nem d'un Angebo en unterwider et mimenem egenant. Ich gelob. Desistet abrupt auf. Siat et nicht vorjab, ihr Körpe sich von selbst zu bewegen, angetrieben von eine plötzlichen, überwältigenden Gewissheit, das dies falsch ist. Die Bewegung von Olive Blick mitten im Satzein. Sen Wortstocken, euren dan ganz auf, al ihr Blick sich über die Lichtung treffen. Saint-Ausdruck verwandelt sich au Blicklich, die Mask der Pflicht zersprang und entulten son Akthoffnung, en Sorosensucht, das ein Kollektiv auf Atmen durch die Versammlung. Gib ein Problem? Fragt die Volzieren scharf. Desi at nicht vorjab zu sprechen, at nicht je plan, irgent des toits utin, au sezegin zu sein. Aber Oliver sit si imenokan, alwer si die Antwort offen frage, die singans leben lang gesteltat, und die worts prudel nero, bevor si aufhalten kann. Tu es nicht, sagt sie, ihr Stim tragt in der plötzlichen Stil. Tu es nicht. Du liebst sie nicht. Nurmen gedurch die mange, schwiltans aus Rufen des Schock und der Entrüstin. Nicolas Gesicht verdunkelt sich.